Der Wannsee in Berlin ist der Place to be, wenn es richtig warm wird in der Hauptstadt. Auch Schauspieler Til Schweiger holt sich dort seine Erfrischung im kühlen Nass ab. Bei strahlend blauem Himmel knipst der 57-Jährige ein Foto und das überrascht uns. Kennen wir ihn sonst zwar als lässigen, aber trotzdem immer perfekt gestylten Produzenten vom roten Teppich, zeigt er sich auf diesem Selfie mit ziemlich strubbeligen Haaren, die deutlich schütter und grauer aussehen. Auch seine Haut ist etwas fahler als zuvor, hinzu kommen durchaus die ein oder anderen Mimikfalten. Und das fällt natürlich auch seinen Fans und TV-Kollegen auf. Während die Ex-Dschungelcamp-Teilnehmerin Evelyn Bodecki mit einem deutlichen Zwinkern »Alter Falter, siehst du gut aus« kommentiert, schreibt ein Fan »Okay, Fetz, und wann wird geschlafen?« Nadja Abdel-Farag findet »Jedes Fältchen macht dich sympathischer, mein Jung. Das finden auch wir«.